Hier ist der Elektron Rammstein-Fan In this caravan, it's the future man Hier ist nur einfach zu gucken Dann gehen wir da wieder raus Und wir schließen vor sich So diese Tür auch mal Bam So geknallt hier, Rambo-like Oh mein Gott, nein Hier ist ja auch nichts drin Und wir haben einen Haufen hier Leichen Ach du Scheiße Ein Haufen Gruppen-Sex-Opfer Oh Gott, das Öl Öl is running out Nicht gut Aber hier muss doch noch irgendwas sein Ah, der blutet aber lang, der Kollege Das muss man schon sagen Der Körper ist noch in den Tod Ja, die Fresse Das Blut nicht ohne das richtige Werkzeug Indiziert werden Ich hab doch mal eine Nadel Ah, da fehlt doch noch irgendwas Ja, was fehlt denn da noch? Oh mein Gott, Mann Der bohrt den Menschen halt einfach aus Oh Gott Spinnennetz Okay, jetzt ging er noch rechts weiter Oh, da will ich ehrlich gesagt nicht langweil der Gang so lang ist Ey, wenn dann wieder Windstoß kommt und meine ganzen Fackeln hier ausmacht, ne? Dann bin ich angepisst Dann bin ich echt angepisst Oh, was ist das denn? Oh, verfickt Oh mein Gott, ist das Psycho- Oh Gott Ach, guck mal Oh, ich ahne Schreckliches Kupferrohr Ich ahne Schreckliches, was ich damit machen muss Muss ich das kombinieren? Ja Oh mein Gott, ja Ja, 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 ja Ja Ich hab mir ein Kupferrohr Und einer Ohlnadel eine Spritze gebaut Okay, das war's Oh Gott, was ist das? Was denn? Weil er ist schon zwei, drei Tage da drin Einfach zu wundern Ich wollte verdursten Wundern, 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 wundern Und nicht Und rhein, mein Heiliger Vater Und zieh mich in mein Schlaf Richtig Alles klar Das trau ich den Wix jetzt in den Schädel rein Oh Gott, nein, ich glaub's nicht Für sanfte Gemüter, bitte guckt weg Oh, verfickt Und das Bluffe ich jetzt da rein Oder was? Oh, nein Ich weiß noch, ob das aus der Story Dass man sich das Bluff von dem initiieren muss Dann passiert irgendwas Das hab ich gerade getan Oh mein Gott Oh, fuck Alles klar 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 Ich bin gar nicht hier Oh, fuck Okay Das ist das altes Spiel Wir warten wieder Bis die Musik aus ist Und dann kommt es wieder raus Ey Das schlägt dem Was mit sich Oh, fuck, ey Wie viel sind das? Oh, Gott, nein Mein Kopf, ey Fuck Muss ich mal ganz kurz Wieder normal werden Oh, Gott Das geht gar nicht mehr Oh, na, klasse Oh, was ist das für ein Vieh? Oh, Gott Nein, nein, nein Ich steuere mit dem Was schon Egal Ich weiß, was gleich passiert Ich muss mich ins Licht stellen Oh, Leute Leute, Leute, Leute Ich glaube nicht, dass das Vieh Einfach aufhauen wird Fuck, Mann Ist es weg Oder es ist wenigstens nicht mehr In diesem Raum Oh, nein Nein, steh auf Steh auf Steh auf Steh auf Daniel Daniel, steh auf Steh auf Steh auf, steh auf Mann, steh auf Oh, fuck Steh jetzt Dankeschön Und jetzt aufhauen Abhauen, Daniel Abhauen Wir haben das Blut Wofür es gut war Ich habe keine Ahnung Aber wir haben das Blut Und raus Dafür müssen wir eigentlich Die Story lesen Um das zu wissen Ich weiß auch nicht genau Soll ich vielleicht mal nachgucken Und jetzt Ist das was Jetzt irgendwie weg Weil das hat Er verwendet Dass wir weiterkommen Ich gucke mal nach Ich weiß nicht Wenn ich jetzt Diesen Let's Play Part Ähm Trotzdem Oder dieses Diese Sitzung Was ist das denn, Mann? Ach, da bin ich hergekommen Okay Mal schauen Und wenn es noch nicht weg ist Dann muss ich Okay Oh, ist es weg? Oh, what the fuck Wie geil Hätte ich jetzt gar nicht gewartet Kanalisation Alles klar Da sehen wir uns aber dann Im nächsten Teil wieder, Leute Alles klar Bis dahin Macht's gut The game must go on